Du magst es, wo soll ich einer? Ich mach's für dich. So, einer dran. Ja, und was mach ich mit den anderen? Und das? Nein, nein, es haut hin. Es haut hin. Ja, es funktioniert so. Was? Okay, hol ein Bier raus. Hol ein Bier raus. Lass mich noch einmal probieren. Ach so, das ist das. Ja, du musst es dann noch einmal verdrehen. Einmal musst du es noch verdrehen. Nein, das ist das einzige Bier überhaupt. Da kann ich's nicht verdrehen. Gib her mal. Raus. Uno. Das ist verboten. Dos. So. Das Problem ist, du hast da den Ring. Wo ist die Schlaufe? Oh, so. Jetzt lass mich mal probieren. Wie hilft das? Ich weiß schon, was du willst. Er läuft davon einfach mal. Irgendeinen Scheiß verdrehen, aber dann musst du das hin. Wart, wart, lass mich mal kurz überlegen. Zeig den Plan her! Zeig den Plan her! Da. Ja, kann ich quer lesen? Ja, da schau mal. Zeig her nochmal. Ja, warte mal, jetzt. Ach so, ja, ja. Ja, sicher, du musst, nein, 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 nein. Ja, das erste hat ja schon passt und dann gehört's noch einmal, schau da. Ja, genau. Da gehört's noch irgendwie so eindraht noch einmal. Ja. Nein, nein, das ist doch, ist das jetzt so die Längsseite? Das passt so. Das passt so. Du musst die Längsseite, musst du so. Hab ich. Hab ich. Das ist die Längsseite. Ja. Okay. Na. Ich hab eine Idee. Ja, genau. Ich meine, fupp. Alles eh. Nein, aber ist immer noch zu groß. Ja, ist ja wurscht, ob das groß ist. Das ist ja so eigentlich, wie's dann zuerst war. Gleich groß. Nein, das kann man zusammenziehen. Ja, irgendwie kann man's dann zusammenziehen, stimmt, ja. Zusammendrehen, irgendwie. Ist ja wurscht, ob das jetzt groß ist. Nein, das machen wir nochmal neu. Jetzt wissen wir, wie's geht. Jetzt geht's nicht mehr auf. Nein, du musst alle vier zusammennehmen und dann erst eintragen. Nein, ich hab grad überlegt. Ja. Und da nochmal eindraht. Und dann irgendwie in der Mitte dran. Und dann unten. Ja. Nein, aber es geht sich dann trotzdem nicht aus. Das ist der Ei. Greif an da hinten. Einfach da zusammen. Nein, das ist falsch. Du hast da zwei volle Bögen drin, du reißt es noch an. Ich glaub, wir brauchen ein Bier, hä? Sehr gern. Ja, es gheert dann einfach oben driwwer draht. Den selben hat man schon. Position. So. So zusammen, so zusammen. Dann hab ich's so. Passt.